Im Vestibül mit mir. Walter. In diesem Ort regt sich das Böse. Ich fürchte, dass das Land nicht mehr sicher sein wird, wenn es sich befreit. Wir stehen am Grab von Hevnoraak, der seit vielen Generationen tot ist. Doch ich fürchte, dass seine Rückkehr unmittelbar bevorstehen könnte. Ich habe ihn hier festgehalten. Doch während er stärker wird, schwinde ich dahin. Jetzt kann ich seine Kraft kaum noch bezwingen. Und wenn er erwacht, werde ich ihn erst recht nicht mehr besiegen können. Doch mit der Hilfe eines lebenden Helden könnte es mir vielleicht gelingen. Das würdet ihr tun? Drei Gefäße in dem Grab unten enthalten die Macht, Hevnoraak zu besiegen. Diese brauchen wir vor allem anderen. Bringt sie mir. Doch seid vorsichtig, Sterblicher. Sie werden von den Schergen Hevnoraaks bewacht. Diese werden vor nichts Halt machen, um ihren Herrn zurückkehren zu sehen. Das Böse lauert. Also Walter, eins musst wissen: Wenn du zahlst, dann tu ich alles. Wenn's sein muss, dann verkauf ich die Großmutter. Was hat er gemeint? Sammle die Gefäße. Drei Stück. Der Drachenpriester, der trifft sich ganz gut. Und die brauch ich. Kriegen wir schon, warte mal. Mit dem Säbel, Wunder. Das Gebälk. Meine Mutter war eine starke Frau. Sie ist diejenige, die mir meine Schwertkampftechniken beigebracht hat. Könnt ihr euch das vorstellen? Ja, die Geschichte von deiner Mutter interessiert mich gar nicht. Das Einzige, was uns interessiert, sind Schätze. Und Drachenpriester. So, wer taucht da auf? Um einen Thron. Wo sagt er? Das ist ja dafür. Da liegt ein Draugr. Ich mag ja fast behaupten, der Drachenpriester kommt da vorne raus. Aus dem Grab. Aber dafür brauch ich erst mal die drei Gefäße, oder? Kann das sein? Die drei Gefäße, wo gibt's denn die? Da drin? Warte mal, mal schön zurück. Ins Vestibül. Die drei Gefäße, du Summe, du Depp. Mit Hilfe dieser drei Gefäße kann... Sucht die Gefäße in Valtume und dann kehrt zu mir zurück. Mit ihnen können wir ihn besiegen. Also doch da hinten. Wie sollen die Dinger ausschauen? Weiß auch keiner. Drei Gefäße. Also, weiß ich nicht. Scheiße, kein Plan, was ich suchen muss. Ach so, geht nur noch weiter. Ja, wenn das so ist. Meine Mutter war eine starke Frau. Sie ist diejenige, die mir meine Schwertkampftechniken beigebracht hat. Könnt ihr euch das vorstellen? Nein, kann ich mir nicht vorstellen. Urne? Dr. Traugott? Aber die Gefäße. Da hinten, ach so. Ja gut. Ich renn dem Pfeil noch. Dann bist du auf der sicheren Seite. Wenn nicht grad alles verriegelt ist. Verriegelt und zugenat. Was ist das für ein Nachtgespenst? Du, sag mal, du Geist. Bist du der Drachenpriester? Ruhe los. Hinsitzen. Alter. Der mit der Todesfürst. Der hätte gern. Der liegt da unten in der Grubb. Das war schon alles? Wirklich? Kevin, komm gleich. Klopp mal da mit dem Ungeziefer ab. Rottel die Spinnen. Das schmeckt besser. Pass auf, Expertenschloss. Passend für mich. Löwin, wie schaut's denn aus? Hat schon eine Schlang? Löwin, wo bist denn? Bist du drunten? Ich liebe gute Kämpfe. Ja, Chefin, tut denn du da? Der da drunter, oder wie? Glaubt ihr, ihr könnt es mit mir aufnehmen? Zwergenpfeile, Gold, Ausdauer. So, wir marschieren jetzt in die Richtung. Feuer gefällig. Da brennt das Gewehr. Löwin, Hundi. Die Trottel, gell? Da war mir Serana lieber. Oh Gott. Löwin, komm her, du. Gibt einen Freund für dich. Ich rieche Schwäche. Oh, Lump, gerne doch. Großmeister, hau zu. Ich sehne mich nach einem Kampf. Nein. Ebenerz, Gold. Es könnten Draugr in der Nähe sein. Und dann kriegen wir jetzt Ich kann den Gestank der Fäulnis ein trübes Gefäß. Das erste. Und jetzt muss ich, Moment, jetzt ich zu meiner Linken. Zu meiner Linken soll ich stinken. Alles klar, gehen wir. Die Geisel, und ihr kommt. Koi gunge? Ich glaab, das liegt an meinem Bogen, oder? Kann das sei? Also, Chefin, heit bist du ganz schön rabiat. Er kommt da verkrochen. Okay. Und der wieder hochgekrochen, du Depp. Also, das Kritosaurus. Statt Süßes. Er hängt da ab. Mein Gefäß. Da vorn. Was gibt's dann da? In der Suppenküch? Nix. Da weiter die schön. Wo geht dann da hin? Abkürzung. In den Katakomben. Da besonders gemütlich. Ja, wer das doch? Weißt du was? Wahrscheinlich, oder? Kommt da drauf. Halt Deiwel. Ein Spinnenarsch im Gesicht. Er hängt da drin. Hol mein Gefäß. Man könnte richtig dran sein, oder? Da, wenn ich die Kurven kratz, dann gehen wir um. Ja, Kumpel, geh rüber. Geh rüber. Hey, passt ein bisschen auf! Ja, Chefin, wenn ich in Rage bin, dann hau ich um mich. Wie ein Wahnsinniger. Ich glaube, ihr könnt es mit mir aufnehmen. Kein ernstzunehmender Gegner. Ein Herausforderer ist in der Nähe. So, Ketal. Der Fix, was ist da los? Geh doch! Diese Todeswürsten. Eine Plage. Aber Plagen kann man ausrotten. Der nächste Depp. Als ich noch jung war. Moment. Mein Duft. Ausgezeichneter. Die Weißen sollen euch holen. Ja, haut zu, schön. Ausrutschen. So, dann hätten mer zwei von drei. Was sagst du denn, kummt er da um mich? Da sind wir, Löwin. Waren wir da schon mal? Oder täuscht das? Ich glaub, es täuscht. Ein alter Nordbogen. Da ist wieder ein Norddepp. Okay, bleib mir bloß nicht voll. Oh. Zwei von den Sorten. Der Tod erwartet euch. Der Name ist Programm. Pass auf, gleich wieder speichern, gell? Wenn du schon dran denkst. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Herausforderer. Wer ist das? Also, der Depp ist geflogen. Mutter, steh auf. Hab ich die Geisel noch? Ja, aber lästig geworden, ha? Schluss damit. Der Geisel nimmer. Ich werde den Schnee mit eurem Blut färben. Pass auf, da liegt er. Der schluckt. Wenn er schon liegt. So, und fehlt grad noch ein Topf, gell? Mein Töpfchen. Hinter jeder Eisentür. Oh Gott. Da kommt er mit der Kralle daher. Also, der liegt schon da. Praktisch. Pass auf, da wirft er einen Grillo. Die Eisenklaue, pass auf. Da haben wir Drache, Vogel, Wolf, oder? Hätt ich gesagt. Ich liebe die kühle Luft. Sie ist anregend. Vielleicht liegt es an meinem Nordblut, aber sie gibt mir das Gefühl, lebendig zu sein. Pass auf, der Wolf, den brauch ich unten. Vogel. Und der Wolfi. Der Nick. Und der Wolfi. Löwin, geh weg. Net, dass die Dier uff sinn wollt. Todesfürsten schon, gell? Selbstverständlich. Bitte, wir benötigen eine Ladung. Eine gescheite. Einen Spruch kannst du auch geben, oder? Hab ich gehört. Ja, mit was? Den Schnee mit eurem Blut färben. Ja, drei durch. Bin ich doch. Du bist nicht mein Freund. Guck her. Führe mit Walder das Ritual durch. Der schlug jetzt nicht. Jawohl. Ihr seid so. So, so, mein Meister der Rose. Du schwächelst. Es konnte nicht anders enden. Der Jagdbogen der Bindung. Braucht keiner. Aura flüstern. Ich flüster dir die Aura. So, dann Mission zurück zu Walder. Gibt ein Ritual. Was? So, dann sin mer jetzt. Aha, do sin mer. Und ich schätz mal, da taucht der Ding auf, oder? Der Drachenpriester. Der kommt dann do raus. Speicher schon mal. Also, Meister, ich bin bereit. Wenn du da bist. Ihr habt die Gefäße gefunden. Ich war schon besorgt, dass ich euch in den Tod geschickt haben könnte. Gefahr ist im Anmarsch, das spüre ich. Seid vorsichtig. Als er noch lebte, ließ Hevnoraak all sein Blut aus seinem Körper fließen. Er wollte seine Macht nach seinem Tod auf sich zurück übertragen, um so ein mächtiger Li zu werden. Dieses Blut befindet sich in den Gefäßen. Wenn ihr sie ausleert, nehmt ihr ihm jede Chance, seine früheren Kräfte zurückzuerlangen. Gefährlich? Mir wurscht. Ich bin bereit. Sehr gut. Leert die Gefäße in den Wandleuchter beim Thron und dann setzt euch auf den Thron. Danach werde ich Hevnoraak losbinden. Der Lich wird geschwächt sein, wenn er aufwacht, aber er ist dennoch ein ernstzunehmender Gegner. Seid bereit. Also, Walder, ein Kater wie ich, der fürchtet weder Tod noch Teufel. Pass auf, gespeichert hab ich. Ab damit. Pfui Deiwel, net für Suppen. War das alles? Was sagst denn? Verschnupft oder wie? Da is einmal Walder. Geht da was? Schaut mir nix aus. Hinsetzen, muss ich sein, oder wie? Hot e bissel Überblick schun, wenn der Trottel kommt. Bumm, auf geht's. Wir rauffahren. In die feine Kneipenschlägerei. Mit der Hevnoraak, mir wurscht. Da schlagen wir ja trotzdem. Heit sehn du ich nix, gell, aber ich triff irgendwas. Ich werde mich an eurem Herzen laben. Hängt er schon da drin, gell? Saphir seinen Stab. Aber die Masken brauch ich. Du, sag mal, mein Diener. Der net erinnert, oder wie? Mein geheimer Diener. Erscheine. Mal an, mein neuer Meister. Ich hatte gehofft, dass ihr das sagt. Pass auf, du hast ja noch meine Masken, oder? Der Krosis, Wakun. Die Rüstung hat er auch noch, gell? Wenn wir mal Kohle brauchen, dann verkaufen wir das. Immun gegen Krankheiten und Gifte. Pass auf, und stopp. Passt schon. Ein Butler für Indy. Also, Burm, ich tät sagen, wir sind da drin fertig. Meinen Drachenpriester hab ich gefunden. Mit dir noch was? Ich danke euch. Nun kann ich endlich ruhen. Nehmt Hevnoraks Eisenmaske. Euch mag sie von Nutzen sein und als eine kleine Anerkennung für eure Heldentat hier dienen. Das Böse lauert. Jetzt nimmer. Nordhelm. Jetzt is da schön. Wieder noch 20 Bier.